Hi, ich erkläre euch heute, was man macht, wenn die Achsen quietschen. Die meisten nehmen dafür Seife, aber man kann auch einfach WD-40 nehmen. Man nimmt das, sprüht das hier oben rein. So, und dann hier noch was. So. Und dann wackelt, dann macht man hier mal so, damit es sich so gut verteilt. Und dann kann man hier oben noch was rein. So. Dann auch noch mal wackeln. Das macht man auf beiden Seiten. Okay, das war jetzt nur ein ganz kurzes Video, aber wenn es euch gefallen hat, lasst wieder einen Daumen nach oben und wir sehen uns nächsten Montag. Bye.